Ich liebe Buchläden und Bibliotheken. Das geht so weit, dass ich, wenn wir in einer Stadt sind irgendwo, egal in welchem Land, meine Frau immer dazu nötige und sage, hey, wir müssen noch irgendwo im Buchladen vorbei. Ich muss dort mich umschauen. Ich liebe es, um dort drin zu sein, durch Gesteller durchzugehen. Und ich habe darum auf meinem Handy in meiner Fotobibliothek mal nach Bibliothek gesucht. Und das sind 3 Bilder, die mein Handy mir dabei rausgespuckt hat. Das eine, das grösste, ist aus der Stiftsbibliothek in Einsiedeln. Und ich habe das Privileg gehabt, mit dem ehemaligen Abt Martin Werlen dort mal so eine Stunde drin zu verbringen. Er hat uns durch ein paar von seinen Büchern durchgezeigt. Das andere ist ein tolles Restaurant in Zürich mit extrem hohen Gestellern. Und das dritte ist dann so mein kläglicher Versuch, die mir auch eine kleine Bibliothek einzurichten. Und dort hat es noch ein bisschen Platz drin. Aber mit mir macht das etwas. Und was Buchläden und Bibliotheken ausmacht, ist, dass sie Gesteller haben mit Büchern von verschiedenen Epochen, Genres und Literaturstil. Vielleicht hast du das auch schon erlebt, dass Menschen dir begegnen und sie sagen, Bibel, was du glaubst an die Bibel? Die Bibel ist für mich ein Märchenbuch. Und ich habe darum auch ein Märchen hier dabei, so ein Reklambuch für all die von euch, die sich erinnern, Literatur, das kalte Herz und andere Märchen. Und vielleicht ist dir das auch schon passiert, dass dir das jemand gesagt hat. Wenn das so ist, dann wäre die Bibel eigentlich auffindbar in dem Gestell, was heißt Sagen und Märchen. Und ja, ich habe mich mit dieser Frage auch schon auseinandersetzen, weil die wird einem recht schnell gestellt. Ja, glaubst du an die Geschichte? Ist das nicht alles ein Märchen? Was ich feststellen ist, dass wenn man sich mit der Entstehungsgeschichte der Bibel auseinandersetzt und auch sieht, wie sorgfältig der Prozess gestaltet worden ist, die Pauschalaussage, die Bibel ist ein Märchen, einfach viel zu kurz greift. Und gerade eben die sorgfältige Entstehungsgeschichte, die auch dokumentiert ist, beleidigt, dass wir es mit einem ernstzunehmenden Dokument zu tun haben. Andere Leute, die lesen die Bibel wie einen Roman. Donna Leon gibt es da bei mir zum Beispiel im Büchergestell, das kennen ihr auch. Und ganz ehrlich, hey ja, wir messen doch auch eigentlich Predigten ein bisschen an dem, wenn es der Prediger schafft, um die Bibel so packend und spannend wie ein guter Roman, es darf schon fast ein Krimi sein, zu übermitteln. Und ich versuche das auch. Es ist immer mein Ziel, wenn ich predige, euch ein bisschen mitzunehmen, dass die Bibel eben packend ist, dass das eine Geschichte ist, wo einem direkt irgendetwas ins Leben mitspricht, wo etwas weitergibt. Aber auch das, würde ich sagen, greift ein bisschen zu kurz und wird der Bibel nicht ganz gerecht, wenn man die Bibel anschaut als das, was sie ist, nämlich ein Dokument mit ganz einer grossen Breite an inhaltlichen Unterschied und stilistischen Unterschied. Es ist nicht einfach eine Geschichte, wo du einfach so kannst wie einen Roman durchlesen. Und dann gibt es noch eine dritte Option, die mir auch oft begegnet, gerade auch in unseren Kreisen. Das ist, wir nehmen die Bibel und wir lesen sie wie eine Betriebsanleitung. Die ich noch etwa brauche, ist die von meinem Auto, wenn ich dort etwas Neues herausfinden muss oder so. Wir haben gerade kürzlich ein etwas grösseres Auto gekauft. Und dann brauche ich tatsächlich manchmal noch so eine Handgebrauchsanleitung. Das ist die von der Kaffeemaschine, die ist gerade rumgelegen. Und Kaffeemaschineanleitung oder jegliche Betriebsanleitung macht das aus, dass du eigentlich nach Fehlercode oder Error meistens kannst schauen, Fehler 05, sollst schauen, die richtige Sprache noch finden, dann meistens mehr eine Sprache, das ist super, weil auf Italienisch verstehe ich es nicht. Und dann kannst du dort nachlesen, was die Lösung ist und in den meisten Fällen geht es dann. Oder eben vielleicht auch nicht, vielleicht ist es dir auch schon so gegangen. Dann kann Google noch weiterhelfen oder dann musst du sie vielleicht wirklich zurückschicken und kommst eine neue über. Das gibt es manchmal auch. Wenn es eine Betriebsanleitung wäre, dann würde man die Bibel finden im Buchregal der Sachbücher, so Anleitungen und Manuals, wenn man in die Bibliothek geht. Und ich habe das Gefühl, ich höre den Vergleich gerade auch in unseren christlichen Kreisen noch recht oft. Hey, die Bibel ist wie die Betriebsanleitung für dein Leben. Aber auch das, ganz ehrlich, führt über kurz oder lang zu einer gewissen Frustration, wenn du im Umgang mit der Bibel, wenn du merkst, dass du plötzlich einfach auch an Sachen anstossest in deinem Leben, wo es nicht einfach Trick 77 gibt, Fehler Nummer 738, ich gehe nachschauen, leck, wieso bin ich nicht selber drauf gekommen? Ist ja logisch, das muss ich einfach so machen und dann ist das Leben wieder in Ordnung. Vielleicht sagst du jetzt, ja, was ist denn die Bibel? Wenn wir von der Bibel reden, dann reden wir von einer wunderschönen, antiken, das heisst sehr alten, eher kleinen Bibliothek. Eine Sammlung von Büchern, eine Sammlung von Schriften,
Genau zu sein, in unserer Form, wie wir sie lesen, 66 Bücher. Früher sind das einzelne Rollen gewesen, Schriftrollen aus dem Alten Testament oder einfach Dokumente auf Pergamentpapier. Und die sind geschrieben in unterschiedlichen Stilformen und Genres. Und die Texte, die sind entstanden über eine Zeitspanne von etwa 2.000 bis 3.000 Jahren, also mehrere Jahrtausend. Über diese Zeit sind sie verfasst worden. Und dann hat es einen ersten Prozess gegeben. Der ist etwa 400 Jahre gegangen. Und in diesem Prozess hat man den ersten Teil von dieser Bibliothek, dem sagen wir heute das Alte Testament, zusammengestellt und gesagt, definiert, was reingehört und was nicht. Die erste Sammlung, also das Alte Testament, ist ungefähr um die Lebzeiten von Jesus wohl endgültig definiert gewesen, bei den Juden. Und sie haben gesagt, das gehört dazu. Das ist die Heilige Schrift. Und dann hat es einen zweiten Prozess gegeben, wo es ums Neue Testament gegangen ist. Und wir haben erste Hinweise darauf, dass ungefähr 400 nach Christus das Neue Testament in seiner Form, um genau zu sein, 397 nach Christus, bei den Synoden von Karthago, das Neue Testament in der Form, wie wir es heute haben, definiert war, verabschiedet. Also kann man auch da sagen, es ist irgendwie ein 300- bis 400-jähriger Prozess, wenn man jetzt von Jesus Leben angeht, bis das fertig ist. Die Bibel ist also eine wirklich alte Sammlung von Texten, die über eine lange Zeit durch entstanden sind, sehr lange Zeit durch, und auch über eine lange Zeit durch dann zusammengestellt und kuratiert worden sind. Und ja, das fordert doch durchaus raus. Wie gehen wir mit dem um heute? Und ich will heute sagen, auch wenn es so eine alte Sammlung von Büchern ist, die sich unterscheiden in ihrem Stil und ihren Inhalt und im Ansatz, wie sie uns etwas berichtet, dann ist das Wundersame an der Bibel doch, dass sie eine einheitliche Geschichte erzählt. Nicht wie ein Roman, aber es hat so unterschwellig, einfach so etwas, was sich durchzieht. Das ist die Geschichte von Gott und dem Mensch. Und die lange Geschichte, die findet, wenn man durch die ganze Bibel durchschaut, in einer grossen Figur ihr Ziel in Jesus. Und das ist ein kleiner Rückbezug auf den letzten Sonntag, den ich dir sehr empfehle, das Teil auch zu hören, zu schauen, der erste Predigtteil, wo wir auch über das geredet haben. Mich fasziniert das Buch jetzt seit genau 34 Jahren. Ich hatte das Privileg, im Alter von 6 meine erste eigene Bibel zu besitzen. Und zwar nicht einfach eine Kinderbibel, sondern eine richtige. Und ich habe noch viel grösseres Privileg, dass ich in diesem Alter schon lesen konnte. Was die meisten Menschen nicht unbedingt können. Und in diesen 34 Jahren habe ich mich mit der Bibel manchmal mehr, manchmal weniger auseinandergesetzt. Und mein Blick auf die Texte hat sich ehrlich gesagt immer wieder auch verändert. Und vieles konnte ich entdecken drin. Aber mit jeder Entdeckung sind im Fall auch immer die Fragen grösser geworden. Und gleichzeitig ist meine Liebe zu der Bibel gewachsen. Und mein Wunsch heute ist, dass irgendetwas von dieser Liebe und Faszination für das alte bibliothekarische Dokument kann entfacht werden und auch ein Mut geschaffen werden, dass du dich als Mensch in der heutigen Zeit mit dem auseinandersetzt. Wir glauben, dass du darin Wahrheit über Gott und über dich selber findest, wo dir hilft, Halt gibt, Orientierung gibt. Weil wir glauben, dass die Bestimmung vom Menschen steht, ihre Erfüllung findet, wo der Mensch mit Gott in Beziehung kommt. Aber die Frage ist, und die ist gerechtfertigt, wie mache ich das mit so einer alten Bibliothek? Und was bedeutet es, einen ernsthaften Umgang mit diesen Texten zu haben? Und geht das überhaupt? Ich habe eine Grundannahme. Und das ist die, dass die meisten Leute, die da drin sitzen oder auch im Livestream dabei sind, etwas von ganzem Herzen möchten. Nämlich die Bibel, die Texte ernst nehmen. Wir nehmen die Sachen ernst, die uns kostbar sind und etwas bedeuten. Und die Bibel ist uns so wichtig, dass wir uns regelmäßig damit auseinandersetzen und ja, sogar mehr oder weniger regelmäßig am Sonntag in so einer Versammlung sitzen und uns die Gedanken zu Gemüte führen, die sich jemand gemacht hat. Und gleichzeitig merken wir doch, dass wir gerade auch in dieser Vielfalt, wo wir sind, manchmal zu total unterschiedlichen Schlüssen kommen, wenn es darum geht, die Gedanken im Leben umzusetzen. Und um das ein bisschen spür- und erfahrbar zu machen, dürfen ihr euch heute wieder beteiligen. Und wir machen das wieder mit einem Mentimeter. Und du darfst den QR-Code, der jetzt eingeblendet wird, scannen. Du kommst dann auf eine Webpage und dort findest du 5 Gebote aus dem Alten Testament, alle aus dem gleichen Kapitel. Und du kannst heute sagen, ja, die gelten heute noch oder nein, die gelten heute nicht mehr. Du hast diese Option bei all diesen 5. Ich gebe euch einen Moment Zeit, um das auszufüllen, die möchten mitmachen. Und wir schauen dann, was da so für Resultate dabei rauskommen.
All diese Gebote, die finden sich im 3. Buch Mose, Kapitel 19, also alle aus dem gleichen Textabschnitt. Und ich habe mir erlaubt, ein paar auszulesen, die ich besonders spannend gefunden habe, um uns ein bisschen drin hineinzuführen. Und jetzt sehen ihr bald da vorne die Resultate eingeblendet. Die kommen jetzt da und werden sich ein bisschen bewegen. Also wir haben von eurer Seite gesehen, die rechte Seite gilt noch und auf der linken Seite gesehen gilt nicht mehr. Und dann, wenn wir unterschiedlich beantworten, geht natürlich der Punkt ein bisschen mehr mit je nachdem. Und ich bin gespannt, was sich da noch so entwickelt. Hey, ja, ich fange mal ein bisschen an zu kommentieren. Ich danke jetzt schon all denen, die sich beteiligt haben. Was faszinierend ist, wir haben tatsächlich Übereinstimmung in einem, nämlich im ersten. Da sind wir alle klar, das gilt noch. Wir verleumden einander nicht und wir tun nichts, was das Leben von anderen gefährdet. Dann wird es schon ein bisschen herausfordernder. Und da haben wir doch recht unterschiedliche Ansichten. Beim zweiten hat es ein paar Vegetarier, die das wahrscheinlich unterstützen. Und andere, die finden, nein, es muss richtig blutig sein, damit man da wirklich geniessen kann. Dann Tätowierungen. Habe ich gedacht, dass das ein heißer Lauf wird. Aber so die Tendenz ist eher ja. Bei den einen von euch, die jetzt so abgestimmt haben, sieht man es, weil es sogar ein sichtbares Tattoo ist. Die anderen haben es irgendwo verdeckt, gell? Da weiss man es nicht. Beim Bart und dem Schnauz sind wir eigentlich sehr klar, bei gilt nicht mehr. Und dann beim letzten wieder eher bei, hey ja, das machen wir noch. Danke vielmals fürs Mitmachen. 2 Sachen fallen mir auf. Also wir reden hier von Texten, die im gleichen Abschnitt von der Bibel stehen, im Alten Testament. Und in diesem Abschnitt werten wir das eine als Gesamtheit, als gilt noch und das andere als gilt nicht mehr. Also wir machen da schon einen Unterschied. Und zu dem kommt noch unsere individuelle, unterschiedliche Bewertung von dem. Also wir kommen da drin zu unterschiedlichen Schlüssen in den einzelnen Punkten. Und ich finde, es zeigt beispielshaft, wie herausfordernd es ist, mit dieser Bibel umzugehen. Und vielleicht geht es dir gleich wie mir manchmal. Manchmal höre ich Menschen und sie machen den Eindruck, als wäre es so einfach. Wenn man die Bibel ernst nimmt, dann nimmt man sie wörtlich und dann ist alles klar. Und es gibt da eigentlich nicht grosse Fragen zu klären. Und ich glaube, diese Umfrage führt uns vor Augen, dass niemand von uns so einem Anspruch genügt. Und wir könnten da jetzt auch noch ganz einfach ein neutestamentliches Bild anhängen. Jesus hat nämlich gesagt, dass wenn du etwas anschaust mit einem falschen Blick und es verführt dich, dann sollst du das Auge rausreißen und es wegrühren. Und die wenigsten von uns machen das. Sonst wären wir, glaube ich, alle sicher wenn nicht sogar nulläugig unterwegs. Was ich damit will sagen ist, wenn wir die Bibel anschauen, dann interpretieren wir sie immer. Wenn wir die Bibel nehmen und die Texte nehmen, dann ist immer eine Auslegung, die geschieht. Jetzt Auslegung ist schon das Fachausdruck, ja, das muss man ja machen, ja genau. Aber es geht darum, dass du immer selber etwas deutest, wenn du mit dem Text der Bibel umgehst. Und vielleicht ist euch etwas aufgefallen heute Morgen, nämlich, dass ich eine Brille trage. Und es ist tatsächlich so, dass ich immer noch das Privileg habe, dass ich eigentlich keine Sehhilfe brauche, sondern dass ich die einfach angelegt habe für heute Morgen, mich bei meinem Fachspezialist vom Vertrauen beraten lassen für eine schöne Brille. Und ich trage die heute symbolhaft als Brille von unserem Leben, wo jeder von uns anhat und trägt und wo seinen Blick filtert auf das, was er sieht, aufs Leben und auf die Gegebenheiten, die man hat und besonders auch auf die Bibel. Die Brille, die steht für das, was dich geprägt hat. Das ist einerseits und vielleicht fast am stärksten die Familienkultur, die du mitbekommen hast. Glaubensgrundsätze, die dir in der Kindheit mitgegeben worden sind. Das können sein zu Religion, aber auch Glaubensgrundsätze zum Leben allgemein. Das steht für die Gesellschaft, die uns prägt, wenn wir Sachen anschauen und werten. Das steht für die Kirche, wo ich gehe. Das steht für die Ausbildungen, die ich absolviert habe und wo ich etwas gelernt habe. Für noch ganz viele weitere breite Palette von Faktoren, die meinen Blick prägen. Besonders auch Erlebnisse, die ich gemacht habe. Die prägen meinen Blick dann, wenn ich an Sachen anschaue, besonders auch, wenn ich an das Wort von Gott anschaue. Und wenn ich das da interpretiere. Wir alle haben so eine Brille, auch ich, die normalerweise keine Brille tragen. Wir alle tragen die Brille von unserem Leben. Der Shane Hibbs, ein US-amerikanischer Theologe, hat gesagt, schreibt,
Der Bibelausleger, der behauptet, keine Brille zu tragen, ist der in seiner Fähigkeit beschränkteste von allen. Und ich glaube, das ist grundlegend wichtig. Wenn wir über die Bibel reden und über wie wir das alte Dokument ins Heute übertragen können, dann müssen wir als allererstes akzeptieren und anerkennen, dass wir alle eine Brille haben. Und wir alle interpretieren, immer. Die Lehre von der Kommunikation beleidigt das auch. Wem von euch ist der Begriff Schulz von Thun bekannt? Der Name? Doch einige. Der andere, der Paul Watzlawick. Das sind so Kommunikationsmodelle, die Herren aufgestellt haben. Der Schulz von Thun, das mit den 4 Ohren. Und was er sagt ist, der Empfänger von einer Botschaft trägt maßgeblich dazu bei, was die Botschaft ist, nämlich so, wie er sie interpretiert. Und es ist nicht zwingend das, was der Sender gemeint hat damit. Und ich glaube, das zeigt das Dilemma oder die Herausforderung, die wir da haben, ganz schön auf. Ich möchte euch darum heute mitnehmen auf 2 Arten, 2 Hilfen, wie wir die Bibel in unseren Alltag übertragen können. Ich rede da dabei von Schliff, weil mein begrenztes Fachwissen besagt, dass man im Brillenglas Schliff drin hat, und der ist da, damit das Licht so bricht, dass das Auge besser wahrnehmen kann, was da ist. Und so möchte ich gerne heute mit euch 2 solche Schliff anschauen, die uns helfen können, dass wir die alten Texte ins Jetzt nehmen, in unser Leben. Und der erste Schliff ist der Schliff vom Kontext. Die Texte, die wir lesen, sind zu einer anderen Zeit und in einer anderen Sprache und in einem völlig anderen kulturellen Umfeld geschrieben worden. Und wenn wir also die Texte ins Heute übertragen, dann scheitert es oft nur schon daran, dass wir, die meisten von uns, die Sprache nicht wirklich beherrschen. Ich meine, ich habe so ganz bisschen Basiswissen von Altgriechisch. Die meisten von euch haben nicht einmal das. Und das ist auch normal. Nichts falsch mit dir, wenn das so ist. Aber nur schon an dem zeigt sich, dass das schwierig ist. Weil es eine andere Sprache war, die anders funktioniert, die andere Bedeutung hat. Genauso beschränkt ist unser Verständnis von den damaligen kulturellen Begebenheiten. Hey, ja, ich bin in Israel auch schon mal in einem Nomadenzelt gesessen, grossartig. Wie viel das aber noch mit dem damaligen Nomadenvolk zu tun hat, das damals 40 Jahre in der Wüste gelebt hat, weiss ich nicht. Also es gibt da einfach gewisse, eigentlich unüberwindbare Gräben, die wir aber versuchen können, zumindest so gut wie möglich wahrzunehmen. Also der erste Schliff, den wir beim Lesen immer wieder geben können, ist der Schliff vom Kontext. Das heisst, wir bauen eine Denkpause ein, eine Überlegungspause und fragen uns, okay, in was hat der Text damals geredet? An wen war der geschrieben? Was war das Umfeld? Was sind die Begebenheiten? Und wir versuchen so, die zeitliche und die kulturelle Distanz zu überwinden, immer im Wissen, dass wir das nie ganz schaffen. Back to the Future hätte dort eine Lösung gehabt, zurück in die Zukunft, die Filme, die ihr kennt, aber ich habe diese Zeitmaschine noch nie entdeckt, die das uns ermöglicht, dass wir wirklich so zurückreisen können, dass wir es richtig wahrnehmen. Ein sehr hilfreiches Buch, für die ein bisschen tiefer tauchen wollen, ist effektiv ein Bibelstudium von den Autoren Fee und Stuart. Ist auch in recht einfacher Sprache geschrieben. Und ich möchte daraus einfach ein kurzes Zitat lesen, wo genau das sagt. Also, sie reden über die Spannung, die aufgeht zwischen dem damaligen historischen Kontext und der ewigen, heiligen Auslegung, die Schrift ja haben soll, die ewige Relevanz, die sie hat. Und dann sagen sie, erstens muss man das Wort hören, das sie hörten. Also wir müssen zuerst mal das hören, was die damaligen Leute gehört haben. Also zu verstehen versuchen, was ihnen damals und dort gesagt wurde. Zweitens muss man lernen, dasselbe Wort jetzt und hier zu hören. Das ist Auslegungsarbeit. Und das ist ein Versuch, mit diesen Texten zu ringen und versuchen zu hören, was hat die Offenbarung für die ersten Gemeinden in Kleinasien bedeutet, in der heutigen Türkei. Weil wahrscheinlich ist nicht im Auge von Johannes nicht der GVCler 2023, wo er die Texte aufgeschrieben hat. Was haben sie wahrgenommen? Und aus dem heraus dann herausfiltern, was sind die zeitlosen Sachen drin. Das ist der erste Schliff. Bibel ernst nehmen heisst, den Kontext der ersten Empfänger so gut wie möglich wahrzunehmen und bei der Suche nach dem Sinn vom Inhalt berücksichtigen. Der zweite Schliff, den wir heute anschauen, ist der von den verschiedenen Literaturgattungen. Und ich denke, das ist wirklich etwas, was wir schon alle festgestellt haben. In diesem Buch namens Bibel gibt es ganz viele verschiedene Stile. Die Erzählung vom Auszug aus Ägypten zum Beispiel ist eine packende geschichtliche Erzählung, die einem mitreißt, die über ein Ereignis berichtet, die Protagonisten darstellt, eben eine Erzählung. Aber es ist etwas völlig anderes als zum Beispiel ein Psalm, ein poetisches Lied oder ein Brief von Paulus
und muss in dem Sinne auch anders betrachtet werden, wenn wir uns die Überlegungen machen zu, was genau das soll heute in unserem Leben bedeuten. Zum Beispiel, um das ein bisschen verdeutlichen, noch niemand von uns würde einen poetischen Liedtext von einem Popsong, der über Schmetterlinge im Bauch berichtet, irgendwo gleich versuchen auszulegen wie ein Fachbuch über Schmetterling, wo dir genau erklärt, wie die Metamorphose funktioniert und der Weg von der Raupe zu dem wunderbaren Geschöpf namens einem Schmetterling. Bei beiden steckt das Wort Schmetterling drin. Aber das eine ist ein Lied, das darüber redet, über die Liebe und ich habe Schmetterlinge in meinem Bauch. Und das andere ist ein Fachbuch, das die Sachinformationen aus der Forschung nach dem Wissensstand vermittelt. Wir müssen das unterschiedlich behandeln. Wir können nicht 1:1 sagen, hey, ja genau, das wende ich genau gleich auf mein Leben an. Die Schmetterlinge, die isst sich jetzt und dann fliegen die in meinen Bauch um und dann finde ich die Liebe von meinem Leben. Wird wahrscheinlich nicht funktionieren. Aber Schmetterlinge kann man, glaube ich, essen, möglicherweise. Oder es gibt ja jetzt so Insekten. Das ist, glaube ich, ein rechter Trend. Ich weiss nicht, ob Schmetterling, muss ich ehrlich sagen. Keine Ahnung. Raupen wahrscheinlich schon. Ja, ja. Ein biblisches Buch, das muss auch noch angemerkt sein, kann von manchmal auch, und jetzt wird es noch ein bisschen schwieriger, gell? So fies, kann sogar verschiedene Literaturstile in einem haben. Also gerade zum Beispiel Auszug aus Ägypten, kommt nachher noch ein poetisches Lied von der Miriam, das Lied von der Miriam, wo sie durch das Meer durch sind. Das ist ein Psalm, der darin ist. Und manchmal ist in unseren Bibeln das gar nicht so klar ersichtlich. Es ist, als ob es einem möchte so ein Stöckchen und eine Falle stellen. Aber es ist wichtig, dass wir es versuchen wahrzunehmen. Um euch kurz zu zeigen, was es da alles gibt, eine kleine Übersicht, das ist jetzt ein kleiner Lehrblock. Ich habe 3 Hauptkategorien, die ich euch zeigen möchte, was es alles gibt in der Bibel. Das eine ist eben die Erzählung, macht einen grossen Teil aus, etwa 43% der Bibel ist Erzählform, berichtet uns Geschichten, erzählt uns Geschichten. Geschichten aus dem Alten Testament, aber auch Geschichten vom Leben von Jesus. Dann haben wir im Kontrast dazu Poesie und hey, das ist auch 1 aus 3 Kapiteln, ist poetisch in der Bibel. Das ist noch recht viel. Also man kann das nicht einfach links liegen lassen, ja, Psalmen da in der Mitte, weißt, in der Mitte mache ich das Buch nie auf, sondern es ist ein wichtiger Teil. Und Poesie ist eine bildhafte Sprache, sehr dicht. Wir kennen es aus der Poesie, der aktuelleren, modernen, spätmodernen und so weiter. Wir haben ja das auch heute noch. Poesie hilft uns, Grenzen von unserem rationalen Denken zu sprengen und Sachen zu erfahren über Gott, die weiter raus als das gehen. Ich habe ein kleines Beispiel. Der Psalm, den ich aus einem Lied als Kind kennengelernt habe, ja, mit meinem Gott kann ich über Mauern springen. Kennt ihr den? Also zumindest der Vers ist recht bekannt. Und wenn du dir das jetzt bildlich vorstellst, also ich habe das vor meinem Auge als Kind, ich habe so jemanden gesehen, der so im besten Hochsprunganlauf kommt und dann über eine Ritterburgmauer springt, oder? Weil Ritter, habe ich Lego-Ritter gehabt, also das ist so der Kontext, den ich dann gemacht habe. Und dann merkst du, ja, also das habe ich jetzt noch nie erlebt, auch wenn ich vorher gebetet habe, dass das gegangen wäre. Ich überzeichne natürlich jetzt extra, aber es ist ein Bild, um was es will sagen ist. Es will unsere rationalen Mauern und Gefängnisse sprengen und sagen, mit Gott kannst du Sachen machen, die du dir nicht mehr vorstellen kannst. Mit Gott kannst du Sachen erreichen, wo du für unmöglich haltest, wo dein Ratio dich beschränkt. Und so wird das funktionieren und uns in eine Welt führen, die Poesie, wo mehr gibt, wo uns auch auf einer anderen Seite vielleicht Seiten von unserem Herz anspricht, wo wir merken, hey, da können wir manchmal auch über das rauskommen, was uns gesagt ist und im Ratio klar ist, was möglich ist und was nicht. Und dann haben wir, der letzte Teil, auch ein wichtiger, 24%, der Prosa-Diskurs. Also Prosa ist das Gegenteil von der Poesie, ist normale Sprache. Und der Diskurs, da geht es darum, um argumentative Abhandlungen. Wir reden da zum Beispiel von Lehrreden, die uns berichtet sind. Selten im Alten Testament, im Neuen Testament gibt es einige. Und auch um die Briefe, die ja einen grossen Teil vom Neuen Testament ausmachen, die argumentativ Themen behandelt. Also mit viel Ratio, auch viel griechischem Denkansatz drin, wird da diskutiert. Und manchmal gibt es Briefe, wie zum Beispiel Korinther, da weiss man, da hat es noch Gegenbriefe gegeben oder Antwortbriefe, die aber uns nicht berichtet sind. Und da wird dann hin und her diskutiert. Und das, sich das Bewusstsein zu führen, ist ganz wichtig. Die Bibel ist ein wunderschönes literarisches Meisterwerk mit vielfältigen Stilformen. Und jetzt ist die grosse Frage, wie können wir denn von der Bibel ins Heutige lernen? Falls sich bei dir auch ein kleines Gefühl von der Überwältigung bemerkbar macht, bist du nicht allein. Die Bibel fürs heute auslegen ist durchaus mit Arbeit verbunden. Und ist eben nicht einfach so Gebrauchsanleitungsgeschichte. Und ehrlich gesagt, ich finde das auch gut. Weil das Leben auf Gott auszurichten, für das haben wir uns entschieden.
Das ist eine grundlegende existenzielle Entscheidung. Und ich finde, das darf durchaus ein bisschen Raum einnehmen im Leben, wenn man sich mit dem dann beschäftigt. Also ich glaube, es ist gar nicht schlecht, dass das auch etwas kostet. Und ich kann euch nicht die gute Nachricht heute sagen, hey, es ist einfach easy, sondern es ist etwas, wo man sich damit auseinandersetzen muss. Das Zweite, was ich wichtig finde, ist, hey, zum Glück sind wir nicht allein in dem. Die christliche Gemeinschaft spielt eine riesige Rolle da drin. Es ist so entscheidend, dass wir miteinander über diese Texte brüten, dass wir von den Linsen, die wir gegenseitig haben, profitieren, über dem austauschen. Das ist in den Groups, die wir haben, so ein Versuch, wo wir einen Rahmen geben wollen. Vielleicht ist es die Freundschaften, die du lebst und pflegst, vielleicht in deiner Partnerschaft. Aber es ist sicher auch am Sonntag im Gottesdienst. Und ich habe einen Job da vorne. Und das ist, die Arbeit zu machen, um etwas aus diesen Texten herauszuschälen, das uns im Leben hilft. Und ich muss das nach bestem Wissen und Gewissen tun. Und für das bin ich auch da. Und ich versuche es nicht so zu machen, so im Sinne von Wissen, was ich bei der Oberheilung, ich habe einfach genug gebetet, dann weiss ich nachher mehr. Sondern es ist Arbeit. Und ich versuche einen Anteil zu geben an diesem Prozess, weil das ist wichtig. Wie können wir von der Bibel fürs Heute lernen? Zuerst will ich dich ermutigen. Und ich will mit einem Text aus dem Neuen Testament die Ermutigung uns allen zusprechen. Der Paulus schreibt im Römerbrief, alles, was die Schrift sagt und was doch schon vor langer Zeit niedergeschrieben wurde, sagt sie unseretwegen. Wir sind es, die daraus lernen sollen. Wir sollen durch ihre Aussagen ermutigt werden, damit wir unbeirrbar durchhalten, bis sich unsere Hoffnung erfüllt. Wow, was für ein Text. Wir machen jetzt im Schnelldurchlauf Kontextualisierung und die Ordnung. Es handelt sich um einen Brief. Der Paulus schreibt ja Christen in Rom. Das heisst, in der damaligen Zeit hat er sie ermutigt. Wir lesen drin, hey, ihr könnt lernen aus der Schrift. Ihr sollt gestärkt werden und auf eure Hoffnung ausgerichtet werden. Jetzt kann man noch so ein bisschen näher drin gehen und dann weiss man, der Römerbrief, der hat 2 grosse Teile. Kapitel 1 bis 11 und Kapitel 12 bis 15. Also ist schon mal klar, das ist eine Aussage aus dem 2. Teil. Der erste Teil ist Theorie. Der Paulus zeigt, wenn er das Evangelium versteht, Kapitel 1 bis 11. Und der 2. Teil ist Anwendung in der Praxis. Also es ist ein Zuspruch aus der Anwendung, die er diesen römischen Christen gibt. Wenn der Paulus von der Schrift redet, dann redet er nicht von der ganzen Bibel, die wir haben, sondern vom Alten Testament. Und er macht ihnen Mut und sagt, diese Schriften, die sind da zur Ermutigung und zur Stärkung, damit wir unbeirrbar durchhalten, bis sich unsere Hoffnung erfüllt. Jetzt können wir da natürlich noch viel weiter gehen. Was war die Situation damals? Was sind die Herausforderungen von der Gemeinde in Rom und so weiter? Für das haben wir da keinen Platz. Aber was ich will sagen ist, ich lese daraus Ermutigung und ich glaube, nachdem wir das betrachtet haben, können wir das anwenden und sagen auf die ganze Bibel, die Auseinandersetzung mit der Schrift, die stärkt uns. Wir können daraus lernen. Wir werden darin ermutigt, damit wir unbeirrbar durchhalten können auf eine Hoffnung, die die gesamten Schriften bezeugen. Hoffnung, Ausrichtung auf Hoffnung. Also will ich dir sagen, es lohnt sich. Setz dich mit der Schrift auseinander, auch mit dem Neuen Testament. Du wirst darin gestärkt werden, du wirst lernen und du wirst Ausrichtung bekommen auf die grosse Hoffnung, die wir alle dürfen haben für unser Leben. Ewigkeit mit Gott, Verbundenheit mit ihm. Eine Lebensveränderung durch Jesus Christus. Das ist so ein Schnelldurchlauf, der helfen kann. Wir werden das jetzt sicher euch auch Mut machen zum Eintrainieren. Das Zweite ist, die Bibel funktioniert manchmal aber auch ganz überraschend. Also es ist nicht nur, dass du immer das Ganze durchmachen musst. Ich habe das schon erlebt. Die Bibel kann manchmal einen Vers einfach in dein Leben hineinreden. Und ich will das im Fall nicht kleinreden heute. Es ist einfach nicht so, wie es immer funktioniert. Und es muss auch nicht. Aber Psalm 1 ist für mich so ein Text. Vor 15 Jahren habe ich den zugespielt bekommen, hat mir jemand aufgeschrieben. Und der hat in mein Leben hinein, ist der gelandet und einen Wunsch in mir gepflanzt. Ich will sein wie ein Baum, der am Wasser gepflanzt ist. Und logisch habe ich in diesen 15 Jahren mich mit dem Text auseinandergesetzt. Und ich habe vieles darüber gelernt. Und ich sehe viel tiefer. Aber das hat einfach eingeschlagen. Und ich will dir das nicht nehmen. Das gibt es. Und das darf auch immer wieder geschehen. Jedes Mal, wenn du an die Bibel angehst. Aber es ist im Fall nicht das Normale. Es ist nicht so, wie es immer funktioniert. Aber Gott ist genug gross. Der Heilige Geist kann so zu uns reden. Und darum, zum einfach mitnehmen in unseren Alltag, möchte ich mit drei Schritten enden. 3 Schritte zur praktischen Anwendung. Ich möchte schliessen mit denen und euch die mit auf den Weg geben, wenn ihr euch mit dieser heiligen Schrift auseinandersetzt. Das erste ist, das wichtigste Hilfsmittel in der Bibelauslegung ist Demut. Niemand hat die Wahrheit beachtet, wir alle haben eine Brille an. Und die ist geprägt von dem, was wir gelernt haben, von Erlebnissen, die wir gemacht haben.
Und ich würde darum sagen, es ist immer ein guter Ausgangspunkt, wenn wir uns mit der Bibel beschäftigen, mit einem Gebet starten, mit Ausrichtung auf Gott und sagen, ich möchte mit einem demütigen Herz daran hergehen. Und dann den Heiligen Geist einladen und bitten, dass er uns führt und leitet in Demut. Wenn wir mit diesen Texten ringen, wenn wir versuchen rauszuschälen, was das für uns heute heissen kann. Das Zweite, und das möchte ich gar nicht mehr gross ausbreiten, über das haben wir viel geredet heute, ist, den Kontext so gut wie möglich zu beachten und zu verstehen. Und da kann ich dir einfach Mut machen, es gibt super Hilfsmittel. Und die einen von euch wenden die sicher auch schon an. Vielleicht hast du eine Bibel mit Kommentaren nebendran. Hey, das ist grossartig. Nimm doch das und wenn du einen Vers hast und du siehst, da ist noch ein Kommentar dazu, lies doch den Kommentar mal. Jetzt Achtung, bist dir bewusst, dass du dann die Brille von dem liest, der den Kommentar geschrieben hat und nicht die absolute Wahrheit. Aber es sind super Gedanken und die kannst du nehmen. Das ist so die Analogversion und sonst gibt es eben so viele tolle Tools und wir möchten in dieser Serie immer wieder auf das Bibelprojekt hinweisen. Das ist ein Online-Tool, das ist eine Webpage und auch eine grosse YouTube-Seite, die ganz viel von dem genau macht, die versucht, Kontext zu vermitteln zu dem, was in der Bibel steht. Das sind kurze Clips zu einzelnen Büchern. Das sind grundlegende Clips zu, wie ist die Bibel zu verstehen und wie ist sie entstanden. Und da drin kannst du dich austoben in kurzen 5-Minuten-Clips, dir ganz viel von diesen Gedanken, vom Kontext, vom Drumherum nehmen. Immer im Bewusstsein. Das ist die Brille von Menschen, die das gemacht haben. Das Dritte, und das ist das, was dann richtig im Leben landen ist, stell dir doch die Frage, wenn du die Bibel liest, was sagt der Text über Gott? Nimm ein bisschen Distanz und frag dich nicht immer, Gott, was sagt der Text mir? Weil dann sind wir extrem schnell in dieser engen Nähe, wo es nur noch um unsere Brille geht und um das, was wir sehen. Sondern versuche ein bisschen Distanz zu nehmen und zu sagen, was sagt der Text über Gott? Was kann ich über sein Wesen lernen? Über seinen Umgang mit den Menschen? Über die Weisheit, die er über das menschliche Leben hat? Und darüber, wie der Mensch durch Jesus mit Gott versöhnt kann werden. Zum Beispiel in dem Römertext. Dort lernen wir über Gott, dass er den Punkt von der Hoffnung darstellt. Dass die Hoffnung das ist, wo die ganze Schrift darauf will hinweisen und stärken. Und falls du auf der Suche bist nach Zuversicht in deinem Leben und vielleicht auch gerade hoffnungslos, dass dich diese Worte stärken können und der Glaube an Gott Hoffnung bietet. Und Hoffnung heisst Möglichkeiten und Auswege aus Engen vom Leben. Und das ist ermutigend und stärkt dich. Und wenn du in der Bibel liest, kannst du etwas von dem finden. Und ich möchte fest Mut machen zu dem. Frag dich, was sagt der Text über Gott, über Jesus und vielleicht über wie der Mensch allgemein tickt. Und nicht immer geht um mich. Das kommt dann schon auch. Plötzlich merkst du, jetzt spricht es dich an. Eine der grössten Botschaften der Bibel ist, dass wir die Hoffnung in Jesus Christus finden. Das ist so eine dieser Hauptaussagen. Und er hat Möglichkeiten, gerade dort, wo dein Leben im Moment hoffnungslos ist, reinzukommen, weil er die Weltgeschichte umgeschrieben hat. Und einen neuen Turn zu bringen. Und Sicht und Weitblick. Und das wäre jetzt schon eine kleine Anwendung von einem Bibeltext auf unser Leben. Und falls dich das heute anspricht, dann hat Gott zu dir geredet und du kannst etwas mitnehmen. Ich möchte beten. Vater, ich danke dir für das uralte, über Geschichte erhaltene Dokument von der Bibel. Für die Überlieferung von deiner Geschichte mit den Menschen an uns. Und danke haben wir das Privileg erkämpft von vielen, dass wir sie heute lesen können, in unserer Sprache. In verständlicher Sprache. Danke, dass wir das haben. Schenke uns Demut im Umgang mit dem Wort. Hilf uns zu erkennen, wo wir geprägt sind von unserem eigenen Blickwinkel. Und Jesus, ich danke dir für das, was wir da sind, für die Kirche, Gemeinschaft. Und dass sie uns einen Rahmen bieten zum Verstehen. Ich bitte dich, dass wir das in der Gemeinschaft finden können. Hilf im Austausch über dein Wort, Erkenntnis und das Profitieren von den Begabungen, die wir haben voneinander. Sodass dein Liebe erfahrbar wird. Und Heiliger Geist, ich danke dir, dass du uns den Vater und den Sohn zeigen in der Bibel. Und ich bitte dich, dass du das tust, heute Morgen, aber auch dann, wenn wir uns jetzt vielleicht mutig dran wagen und sagen, ich setze mich mit dem Text, mit diesen Texten auseinander. Ich will sie in meinen Alltag integrieren. Ich brauche deine Übersetzung. Ich
brauchen deine Offenbarung. Danke vielmals, dass du die uns gibst. Amen.